Hallo, hier ist wieder euer Torsten. Ich erkläre euch heute, wie man mit einer Resina Espressomaschine wie einen Kaffee zubereiten könnt. Wir brauchen dazu Kaffee, ich verdecke die Marke, eine Resina Kaffeemaschine, Strom und, jetzt nochmal Umschnitt, Wasser aus dem Wasserhahn. Wir füllen den Messbecher bis zum silbernen Ring mit Wasser. Jetzt, wir öffnen den Druckwasserbehälter und füllen das Wasser hinein. Wir schließen den Wasserbehälter und stellen die Glaskanne daneben. Mit einer kurzen Linksdrehung holen wir uns den Kaffeebehälter, das kann man herausnehmen, das Sieb, und öffnen den Kaffeebehälter, möglichst schon mit Löffel, füllen das Kaffeesieb, ca. 2/3 mit Kaffee. Schön fest anpressen. Das ist sehr wichtig, warum weiß ich jetzt nicht genau. Wir klären das später. Das Sieb wieder in den Siebbehälter. Andrücken, Rechtsdrehung zu. Den Glasbehälter darunter und dann drehen wir mit einer kurzen Drehung diesen Drehhahn auf die Tasse. Kleine Eselsbrücke, Tasse, Kaffee, Kaffee. Wir schließen den Kaffeebehälter und warten, was passiert. So, wir sehen, die ersten Kaffeetropfen haben sich in den Glasbehälter verirrt. Und wir warten, dass der duftende Kaffee endlich auf den Tisch serviert werden kann. Kann man nochmal stoppen? Hui, der Kaffee ist durchgelaufen und die Gäste sind schon da. Nun, wenn wir dieses Grabbelgeräusch hören, dieses Rrrr, drehen wir das Rad nach unten auf die Mittelstellung 0 gleich aus. Wir nehmen jetzt den Glasbehälter unter der Kaffeemaschine weg, tragen ihn durch die Küche. Der muss da sitzen. Muss da sitzen. Nein, da sitzt du. Nehmen das Glas. Nee, nehmen wir halt noch nicht. Erstmal auf den Tisch. Jetzt. Und los. Wir stellen das Glas vor den Gast. Hallo Torsten, hast du Lust auf Kaffee? Natürlich. Nun schütten wir den Kaffee ein. Kostet doch den Kaffee.